Ich rede jetzt vielleicht eher von so Moves, wenn man jetzt seinen Song nicht gross abändern, produktionstechnisch, weil wenn man sowieso die Grundästhetik lassen vom Song selber und einfach eine andere Gastvocals drauf tun, um sich ein bisschen verbreiten. Oder eben man nutzt das als Gelegenheit, das sehe ich halt überhaupt nicht, um auf den Input zurückzukommen vom Sinne, dass ich das natürlich auch gesehen habe, dass das nicht so viel passiert in der Schweiz und das würde ich mir wünschen, dass das vielleicht auch ab und zu ein bisschen mehr passiert, dass man eben nachher so Remix oder neue Feature Möglichkeiten verwendet, zum Künstler oder Künstlerinnen drauf tun, die aus anderen Kantonen sind und nicht aus den gleichen Kreisen. Ich sehe schon, was passiert, dass man sich einfach gegenseitig featuret und remixt einfach in seinem eigenen Camp. Aber das ist eben kein Geheimnis, also haben wir jetzt da im Collab-Podcast auch ab und zu behandelt, dass du, wenn du halt immer in deinem Camp bleibst und dich immer nur gegenseitig featurest, in deinem Camp, in deinem Label, Universum, sage ich jetzt mal, oder was auch immer man da aufbaut als Operation, dass das nachher sehr, sehr geschlossen kann wirken irgendwann einmal und dass das irgendwann auch nicht mehr weiter wächst, weil es sind immer die gleichen Leute, die das sehen. Also es sind immer die gleichen Follower oder die gleichen Konsumenten und Konsumentinnen, die das sehen, weil das sowieso in einer Region bleibt. Und man muss wirklich vielleicht, oder die Schweiz, sage ich jetzt mal, als ganzes Musiklandschaft, muss teilweise auch über seinen Schatten können springen oder über das Ego, über das falsche Ego, wo vielleicht im Kopf entsteht, dass man halt wirklich langsam so sagt, hey, schau easy, es gibt dort jemanden in einem anderen Kanton, die Songs von dieser Person fühle ich, und anstatt, dass man jetzt den Denkfehler macht, oder nicht den Denkfehler, aber dass man so sagt, ich würde vielleicht irgendwie trashed werden von meiner Community oder meine Freunde oder meine Leute in meinem Camp würden sagen, hey, wieso machst du etwas mit dieser Person aus einem anderen Kanton random mit Leuten, wo nicht in unseren Kreisen sind, anstatt dass man in so Angst verfällen tut, sage ich jetzt einmal, oder in so Gedanken, macht man es erst recht, sollte man es erst recht machen wegen dem, um neue Brücken können schlagen. Und auch ein bisschen neue Konsumenten ansprechen, die komplett in einem anderen Kanton sind und die noch nie von dir gehört haben. Könnt ihr mir ein bisschen folgen? Versteht ihr ein bisschen, was ich meine? So. Ich weiss nicht, ob das Sinn macht für alle, die da jetzt dabei sind. Aber ich muss es so sehen. Ich nehme das jetzt an meinem eigenen Experiment auch, da beim Collab-Podcast, mit diesen One-on-One-Talks, die ich amigs mache. Ihr müsst ein bisschen verstehen, ich rede mit komplett fremden Leuten. Die Leute, die ich amigs anschreibe, für so Gespräche, One-on-One-Podcast, oder die jetzt bis jetzt entstanden sind auf dem Channel und wo auch zukünftig werden sehen, ich kenne die Leute persönlich nicht. Niemand von denen. Vielleicht ist das auch, die Leute meinen vielleicht, da ist irgend so eine Hidden Agenda im Hintergrund. Ich tue natürlich, der Hintergedanke besteht, dass ich mit den Leuten reden will, wo ich das Gefühl habe, die haben einen speziellen Case, die haben einen speziellen Business Case und mit denen kann man auch über Musikbusiness zum Beispiel reden und nicht nur über das Künstlerische oder Musikjournalismus oder so. Aber auch muss zum Beispiel bewusst sein, so wie ich das vorher gemeint habe, bei den Features, bei Feature Parts überregional aus anderen Camps rede ich mit Leuten, mit total Fremden. Also ich rede nicht nur mit meinen Freunden, so, weil eben das bringt's nicht so fest, weil irgendwann wirst du halt nachher nur noch so in einer Maschine sein, wo du nur deine Freunde featuren und dein eigene Camp und nachher bist du wie so in deinem eigenen Gefängnis sozusagen und kommst dort nicht raus. Weil nachher deine Freunde, wo du vorher gefeatured hast, die nachher sagen, hä, aber wieso feature ist jetzt die andere Person irgendwo in einem anderen Kanton, im Wallis oder so, wo du gar nicht kennst und die haben doch uns vorher gar nicht supportet und überhaupt. Und sehen es einfach an meinem eigenen Experiment, wo ich da mache, so, oder nehmt euch das vielleicht ein bisschen als Inspiration für die jetzt verstehen, auf was ich raus will. Aber ich schreibe einfach die Leute an, mit denen ich gerne eine Konversation würde haben oder so One-on-One-Talks auf dem YouTube-Channel, wo es jetzt auch von der Thematik her stimmt. Aber ich gehe nicht in meinem Kopf zuerst einmal filtern,
sind das Leute, die mich supportet haben in der Vergangenheit? Sind das Leute, die ich kenne? Oder habe ich einen Freund oder eine Freundin, die die Person kennt oder so? Sondern ich glaube, am meisten Fortschritt oder die geilsten Brücken kann man amigs bauen mit komplett fremden Leuten, so. Das gilt vielleicht auch teilweise fürs private Leben vielleicht so, dass man halt nicht nur immer in seinem eigenen Freundeskreis bleibt, wo sowieso schon da ist. Und ich habe da jetzt extrem gute Erfahrungen eigentlich gemacht, dass ich halt nicht random, also ich schreibe nicht random Leute an. Ich suche mir Leute spezifisch jetzt raus für das Beispiel, das ich jetzt genannt habe beim Cola-Podcast. Also wenn ihr euch fragt, wieso ihr gewisse Personen noch nicht gesehen habt, vielleicht kommen die zum Beispiel noch. Ich habe natürlich auch noch eine limitierte Zeit, um da mit Leuten zu reden. Aber das ist nicht zufällig, was ich sagen will. Aber ich kann auch nicht die Unterscheidung machen, kenne ich die Person schon persönlich oder geschäftlich oder eben nicht. So, ich kann natürlich noch mit vielen mehr Leuten reden, die schon in meinem geschäftlichen Umfeld sind, sage ich jetzt einmal, in dem Ding, was ich da mache in der Schweiz oder international. Aber das ist für mich eher ein bisschen langweilig, weil mit diesen Personen rede ich ja sowieso schon den ganzen Tag. So. Und finde ich mehr davon, und ich glaube, ihr als Zuschauer nachher von so einem Cola-Podcast habt viel mehr davon, wenn du mit Leuten redest, wo vorher noch gar keine Verbindung entstanden ist. Wenn ihr ein bisschen versteht. Der M ist auch da. M041. Thierry schreibt da noch. Wir können es auch als Entwicklung, als Künstler betrachten. Absolut. Weil für mich ist das auch eine Form von Evolution oder Entwicklung oder Fortschritt. Oder egal, wie man das nennen will. Dass man halt überregional auch sich Künstler und Künstlerinnen anschaut, wo man cool findet und nachher eben wirklich dem auch hinterhergeht. Holler. Wenn du nachher noch rum bist, weil ich habe mir schon ein paar Sachen überlegt. Weil jetzt bleiben wir eben nur noch 30 Minuten da. Aber ich komme sonst nachher nochmal live, wenn du willst, weil dann können wir eine kleine Stunde machen, wenn du noch ein bisschen Zeit hast. Ich würde einfach vielleicht noch den Gedanken vervollständigen mit dem ganzen Feature-Ding oder auf was der Sinne eingegangen ist vorher. Dann runde ich das eben ab und mache das zu einer Episode auf dem YouTube-Channel das erste Mal. Aber wenn du nachher noch Zeit hast, können wir gerne noch ein bisschen reden. Wenn du spontan Lust hast. Es kommen sicher Themen, über die wir reden können. Aber ja, ich hätte ab dem 4 Zeit für einen Tag. Ja, Leute, wenn ihr nachher später noch da sind, also auch für Zuschauer und Zuschauerinnen, die da jetzt dabei sind oder das später werden sehen auf dem YouTube-Channel, vielleicht machen wir heute noch ein paar Talks, die dann entstehen. Heute muss ja die Sonne. Machen wir morgen oder so. Ja, ich schreibe dir dann noch, ist gut. Eben, aber was ihr da seht, Leute, die Leute, die wir da schreiben, also nehmt das, was wir vorher gesagt haben, oder was der Sinne gesagt hat mit den Features und Remixes. Wieso ich jetzt, oder so Personen wie ich, haben gesagt, ja, schaut da mal über euren eigenen Tellerrand und macht da mit fremden Leuten etwas, weil ihr das wie so an meinem Beispiel auch anschauen könnt, dass die Leute, mit denen ich rede, schlussendlich, ich kenne viele von diesen Leuten nicht. Ich mache bei gewissen Leuten mache ich halt meine eigenen Background-Checks sozusagen. Ich sage jetzt auch nicht, dass man blindlings einfach als Künstler oder Künstlerin mit allen sollte, cool sein oder so. Das ist auch nicht die Idee von dem Konzept, wo ich da versuche zu erklären, sondern man soll auch seine Background-Checks machen von mir aus persönlich und schauen, hey, sind das Leute, die die gleichen Ideologien haben oder nicht zwingend die gleichen Ideologien, sorry, so würde ich es nicht sagen. Die Person kann auch komplett andere Meinungen haben als du, das ist sogar gut. Eigentlich für so eine gesunde Konversation. Aber, dass das Leute sind, wo ihr das Gefühl habt, okay, die haben auch einen gewissen Mindset, wo einem gefällt. Das muss halt nicht das muss nicht der gleiche Mindset sein, oder bei den Künstlern jetzt, die haben vielleicht einen musikalischen Style, wo man selber noch nicht so drinnen ist, aber wo man ein bisschen Erfahrungen sammeln. Und für so etwas sind halt so überregionale Features perfekt. Was ich halt dann merke ab und zu, ist, dass man zum Beispiel im Hip-Hop-Kuchen, im Hip-Hop-Genre, sich dann sagt, man kann nicht so
Man kann sich nicht mit dem anfreunden, dass es ein anderer Dialekt ist oder ein anderer Akzent in dem anderen Kanton. Und ja, das ist halt nicht der gleiche Dialekt, wo ich kann. Oder ich spreche halt das auf dem Song nachher nicht so aus und man kann sich dann mit dem nicht so anfreunden. Dort kann ich bis zu einem gewissen Punkt vielleicht so Argument verstehen, weil man sich nicht so daran gewöhnt ist, in seinem eigenen Kanton halt so etwas zu hören, weil halt die Musik ja teilweise aus anderen Kantonen halt wie so nicht überschwappt ab und zu, und man sich so gewisse Dialekte und gewisse Akzente vielleicht nicht so gewöhnt sind. Aber vielleicht, was man dort halt muss highlighten oder so, wo man sich ein bisschen darauf konzentrieren soll, wenn jetzt eben so Cop-Outs kommen im Kopf, dass man sich denkt, oh, aus diesen und diesen Gründen kann ich es eben nicht machen oder sollte ich es nicht machen, dass man sich überlegt, dass der Aspekt, dass wir komplett neue Konsumenten und Konsumentinnen können ansprechen, die vorher noch nie von dir gehört haben, dass das Argument meistens überwiegt, muss ich denken. Also in den meisten Strategien, die ich gesehen habe, wo es darum gegangen ist, dass man überregional featured oder sowieso internationale Künstler, wo nachher, man hat es vom Ding gehabt, wir haben es vorher ganz am Anfang vom 6ix9ine gehabt, wo jetzt wieder da ist. Ich gehe jetzt nicht auf irgendwie das ganze Drama ein vom 6ix9ine, aber für die das verfolgt haben, wissen sicher, was dort alles im Hintergrund passiert ist. Interessiert mich auch gar nicht, mich interessiert nur die Musik. Ich höre nur die Musik von diesen Leuten, oftmals. Und beim 6ix9ine auf die Feature-Sache, oder auf das Remixing, Feature und so, was vielen gar nicht bewusst ist, dass der 6ix9ine ist ein sehr positives, ein sehr gutes Beispiel dafür, wie man das eben richtig macht, auf einer internationalen Basis. Und da hätte sich beim 6ix9ine, wo er das erste Mal da war, hätten sich ganz viele Schweizer das auch für überregionale Features, hätten sich da eine Scheibe davon abschneiden, weil der 6ix9ine hat damals, wo er nachher auf eine International Tour gegangen ist, oder das ist, glaube ich, seine erste Tour gewesen, die er damals gehabt hat, nachdem so die grösseren Hits entstanden sind, hat er lokal in vielen von diesen Ländern hat er mit den Key-Leuten, mit den Leuten, die halt dort etwas zu sagen haben, ob das jetzt in Deutschland ein Farid Bang ist und Capo, in Slowenien oder irgendwo in Polen hat er dann auch plötzlich Features gehabt mit lokalen Leuten. In Frankreich hat er mit einem DJ, mit einem sehr starken Underground-DJ hat er ein Feature gehabt. Mir ist jetzt gerade der Name entfallen von dem DJ-Produzent, aber es ist einer mit so einer Maske, ist glaube ich eher einer, der anonym, und es ist so ein Franzose, der halt so ein bisschen eher einen quirligen Produzenten-Style hat, so im Dance-Bereich, EDM-Dance-Bereich. Aber der hat damals das richtig ausgenutzt und hat halt lokale Features gemacht. Und es ist nicht so übergekommen bei den lokalen Leuten, da kommt der Ami und wird also einfach unseren Status haben, unseren Fame, sondern der hat sich auch legitim, oder sein Team, sage ich jetzt einmal, sein Artist-Team dahinter, beim 6ix9ine und sein Label-Team, die haben sich auch legitim dafür interessiert, also die haben sich auch natürlicherweise interessiert, dass er mit diesen Leuten connected. Und wegen dem, wenn er jetzt zum Beispiel gewisse lokale Rapper und Künstler sehen, die über den 6ix9ine reden, ob das jetzt in Deutschland ist, mit so einem Farid Bang Interview, und die reden gut über ihn, ist das eher ein Zeichen davon, klar, die haben natürlich alle dort super viele Views können abstauben, so, und es ist im Interesse von den lokalen Leuten, dass die natürlich auch mit so jemandem wie im 6ix9ine zusammenarbeiten, so, weil das bringt auch ihnen etwas. Das ist eine Win-Win-Situation für beide. Aber wieso die nachher so gut über ihn reden, ist auch, weil er als Ami das nachher, ich kann es nicht garantieren, aber ich kann stark davon ausgehen, so wie ich es aus der Major-Welt kenne, dass er das halt wie so embraced hat. Sprich, er hat da wahrhaftiges Interesse für die lokalen Leute zeigt, und er hat das nicht stiefmütterlich behandelt. Und wieso sage ich das jetzt? Wieso bringe ich das Beispiel mit den International Features vom 6ix9ine? In der Schweiz verhaltet sich das genau gleich, wenn ihr jetzt eine Strategie fahren wollt, dass ihr überregional featuren wollt.
oder überregional etwas mit anderen Künstlern und Künstlerinnen machen, ihr müsst halt wahrhaftiges Interesse bekunden. Ihr könnt dort nicht nur einfach reinsteppen, etwas schnell machen und das Gefühl haben, easy, all die Konsumenten und Konsumentinnen finden das nachher cool, was wir selber machen, sondern man muss, weil das ist auch nicht nachhaltig, logischerweise. Die Konsumenten sind nicht dumm, da aussen die Hörer und Hörerinnen. Die verstehen natürlich, wenn gewisse Künstler wirklich eine Synergie haben oder nicht. Nicht nur, vielleicht auch nicht, teilweise versteht man das auch nicht so, teilweise versteht man nicht, dass das auch als Business Moves auch passieren kann. Aber ich sage jetzt einfach mal, rein für die ganze Artist-Story und fürs Künstlerische hilft es natürlich viel mehr, wenn man nachher auch Features machen mit Leuten, die einen wirklich interessieren. So. Und vielleicht soll man da jetzt nicht einfach nur in seinem eigenen Camp schauen oder in seiner eigenen Region, sondern auch wirklich ein bisschen langsam über seinen Schatten springen können und sich Leute suchen auf dem gleichen Level wie du. Für die da jetzt zuschauen und das interessiert, suchen euch halt Leute auf dem gleichen Level, aber in den anderen Kantonen. Und das ist nicht so schwierig zu herausfinden. Ein Referenzpunkt dort, wenn man mich jetzt fragt, ja gut, easy, aber wie findet man halt den Status nachher raus? Gehen zum Beispiel Monthly Listeners checken. So könnt ihr einen recht guten, faktischen, sage ich jetzt einmal, Standpunkt finden, wie gross die andere Person etwa ist. Klar, bei den Monthly Listeners gibt es auch recht die Unterschied. 500 Monthly Listeners sind nicht immer 500 Monthly Listeners, je nachdem, in welcher Region man schauen, in welchen Playlists man drin ist. Aber meistens, ich sage mal, im Bereich 150 Monthly Listeners bis 2000 oder 3000 Monthly Listeners, weil für viele, die da zuschauen, auf dem YouTube-Channel, auf dem Cola-Podcast, sind halt meistens so in dem Newcomer-Bereich oder in dem kleineren Bereich. Alles so, sage ich mal, zwischen 150 und 3000 Monthly Listeners. Dort kann man davon ausgehen, dass das meiste von dem relativ organisch ist. Darum kann man die Referenzzahlen gut vergleichen untereinander. Das heisst, wenn man jetzt ein Künstler ist, ganz pragmatisch, wo selber hast 500 Monthly Listeners, dann geht er in anderen Regionen Künstler suchen, die auch irgendwo in der Range sind, von 400 bis 600 Monthly Listeners, und dann versuchen, etwas mit denen aufzubauen. Geh natürlich nicht in andere Regionen und denk, dass jemand mit 5, 6, 7, 8.000 Monthly Listeners mit dir sollte einen Song machen oder müsste einen Song machen. Weil die Person kann natürlich nachher entsprechend auch sagen, ja gut, du bist kleiner als ich. Oder es gibt halt immer noch die Dynamik, dass jemand grösser ist, jemand ist vielleicht kleiner. Im Idealfall findest du Personen, die wirklich auf dem gleichen Status sind wie du. Und ich glaube, das funktioniert damals am besten. So, das ist jetzt meine Meinung. Da könnte man jetzt auch sagen, ja gut, es gibt auch Strategien, dass du dir jetzt extra grössere Leute holst. Aber im Normalfall, so wie ich das damals gesehen habe, mit Features, auch in der Schweiz mit Beispiel, ist, selbst wenn du dir einen grösseren holst, wenn du noch nicht ready bist, oder eine grössere holst, wenn du noch nicht ready bist und das ein zu grosser Unterschied ist zwischen dem Status, sage ich mal, von diesen beiden Künstlern, dass die Konsumenten und Konsumentinnen vom grösseren Künstler nicht zwungenermaßen auf dich auf dich abschweifen oder auf dich zukommen, weil man kann sich das wie so ein bisschen so vorstellen, dass wenn du sowieso nicht von organisch gesehen, sage ich jetzt einmal, die Konsumenten in irgendeiner Form hättest können ansprechen. Also wenn sich die Konsumenten auch ohne das Feature auch nicht so richtig für dich interessiert hätten. Sagen wir, die hätten die Gelegenheit bekommen von dem grösseren Künstler, die hätten die Gelegenheit bekommen, die Hörer dort dahinter, dich irgendwie zu entdecken. Nicht durch ein Feature, aber einfach so, indem sie den Song hören. Im Normalfall, wenn die Konsumenten sich so nicht interessiert oder den Song weitergeskippt hätten und sich nicht interessiert hätten für dich, natürlicherweise, dann nützt das auch nicht, wenn man nachher plötzlich so ein grosses Feature macht mit einem Künstler. Weil, nochmal, die Konsumenten sind nicht dumm. Ich glaube, was bei ganz vielen der Denkfehler passiert, in der Künstlerlandschaft generell, egal in welchem Genre, dass man das Gefühl hat, Konsumenten und Konsumentinnen da draussen sind. Irgendwie, ja, denen kann man alles vorgaukeln. Und da beim 6ix9ine auch, jetzt, wenn, die fressen alles.
was jetzt, weil wir es vorher von der 6ix9ine-Thematik haben in Amerika, dass ganz viele da in so eine Ausrede verfallen in der Schweiz, dass sie sagen, ja, weißt du, die hören auch den trashigsten Song, wenn's hart auf hart kommt. Aber das stimmt nicht. Der 6ix9ine, klar, hat jetzt zum Beispiel, weil das wie so ein Comeback ist, hat er wegen dem mega viel Hype. Aber das ist kein Geheimnis aus Musikmarketing-Sicht, aus rationaler Musikmarketing-Sicht, dass wenn er keine geile Songs nachliefert, also wirklich starke Songs, dann wird ihm der Hype vielleicht 6, 7, 8 Monate bleiben und dann wird das niemand mehr interessieren. Die Leute haben nicht so ganz verstanden, das ist jetzt halt dann, das ist natürlich meine Meinung dort, aber die sage ich eher als jemand, der ganz viel Business-Referenzbeispiel gesehen hat oder Musikmarketing-Beispiel. Die Leute haben das Gefühl, der 6ix9ine ist gross gewesen wegen all dem Drama und wegen diesen Gimmicks und so. Aber haben völlig nicht realisiert, dass er auch richtig starke Songs gehabt hat. Also er hat Songs gehabt, die die Leute on repeat haben wollen hören. Irgendwie der Song mit der Nicki Minaj damals. Oder was auch immer. Die Leute haben halt die Songs geil gefunden. Klar hat das Drama und all die Sachen drumherum, die Gimmicks, die Shitstorms auf Instagram und so, haben die geholfen. Natürlich. So. Aber das ist alles ergänzend. Das ist alles ergänzend, weil wenn der Song nicht stark genug ist, dann interessiert das trotzdem niemand. Und zum vielleicht dort den Kreis schliessen zu Features und überregionalen Features, dass er auch dort, wenn er jetzt würde sagen, okay, ihr getraut euch so eine Anfrage zu machen, oder jemand kommt auf euch zu aus einem anderen Kanton, dass man immer im Fokus soll haben, die Qualität vom Endprodukt, die Qualität vom Song. Also ich nenne es jetzt Produkt, da in einem Musikbusiness Aspekt, natürlich reden wir da von einem Song am Ende vom Tag, von einem künstlerischen Projekt. Aber ihr wisst ja da, die, wo das interessiert, der Content, das ist ja, ich versuche das ja zu kombinieren, Musik, Business sozusagen. Das muss ich jetzt ja nicht mehr so gross erklären. Aber, dass man halt dort das Endprodukt oder der Song, der finale Song als Fokus hat und dass der mega stark soll sein am Ende vom Tag. Weil nur wegen Feature-Gedanken, sage ich jetzt einmal, for the sake of it, wie sagen wir, halt nur für den Gedanken, dass man jetzt mit jemand anderem aus einer anderen Region unbedingt etwas machen muss, das reicht nicht, in den meisten Fällen, würde ich meinen, aus Musikmarketing-Sicht. Der Song muss wegen dem trotzdem stark sein. Und man muss halt das Interesse haben, oder beide Künstler oder Künstlerinnen, die nachher zusammenarbeiten würden, oder vielleicht sind es auch 3 Leute, wer weiß. Vielleicht kommt noch ein Produzent oder eine Produzentin dazu und dann ist man dort das 3. dran oder das 4. All die Leute müssen wirklich Interesse haben, auch den stärksten Song zu machen. Und ich sage jetzt mal aus einem künstlerischen Aspekt, wenn man halt dort nachher im Studio ist, mit Leuten, die man vorher nicht gekannt hat, oder mit Leuten, die man vorher nicht musikalisch zu tun hat, muss man meiner Meinung nach so ein bisschen den Fokus darauf behalten, dass die beste Idee gönnt. Also Egos muss man dort halt auf die Seite lassen. Egos haben nichts im Studio zu suchen. Klar, die ein bisschen erfahrener sind im Studio, wissen das natürlich schon. Aber für Leute, die da jetzt sich auch interessieren und vielleicht einmal so ein bisschen neue Features anschauen, Egos haben sowieso nicht so viel zu suchen im Studio, sondern die beste Idee gewinnt. Und die beste Idee tue ich sinnbildlich mit dem verknüpfen, dass die beste Song-Idee gewinnt. Weil man macht das alles, um den besten Song zu bekommen am Ende vom Tag. Man macht das nicht, um sein eigenes Ego zu stillen, oder dass man sagt, ich habe einen geileren Verse gehabt als die andere Person. So Diskussionen kann man nachher in einem Media-Aspekt immer noch machen danach, oder das kann man auch den Fans überlassen und den Musikhörern, um so Diskussionen zu haben. Aber dort, im Endeffekt in so einem Feature-Setup, oder wenn man jetzt Remixes macht, oder man versucht jetzt überregionale Song-Features zu machen, zählt nur die Stärke vom Song. Wenn ich das jetzt würde aus Industrieaspekt anschauen, dort zählt einfach die beste Idee. Und es gibt jetzt nicht das Geheimrezept dafür, aber ich glaube, es kann helfen,
dass man, egal ob man die Person kennt oder nicht, dass man wirklich sein Ego aus dem Weg lässt, abwirft und sich nur anschaut, okay, was ist der stärkste Inhalt sozusagen. Wie wir es da beim Cola-Podcast ab und zu auch davon haben, dass mir ja zum Beispiel wichtig ist, dass der Inhalt immer im Vordergrund steht und die Thematik und nicht ich oder irgendwie wer jetzt dort gerade etwas am Sagen ist. Natürlich ist das nicht immer hure einfach zu balancieren, sage ich einmal, weil es gibt vielleicht Leute, die jetzt da so das Gesicht sehen, mein Gesicht, und sich nachher denken, okay, ich will irgendwie über die Person etwas wissen oder so. Aber ich mache sie auch zum Beispiel so, wenn er es an meinem eigenen Test oder an meinem eigenen Experiment, da wollt ihr euch ein bisschen Inspiration davon ziehen. Ich rede ja extrem wenig über mich und das mache ich bewusst so, weil ich nicht will, dass gewisse persönliche oder geschäftliche Aspekte, weil ich könnte auch den lieben langen Tag einfach über meine geschäftliche Aktivitäten reden. Also das mache ich indirekt, weil ich über Themen rede, wo ich auch den ganzen Tag sowieso darüber rede. Aber ich rede ja nicht über meine Geschäftsaufträge oder nicht so fest über das, weil ich nicht will, dass das Thema und der Inhalt überschatten. Und ich glaube, wenn es um das Ego-Ding geht oder Künstler-Egos in einem Studio und man schafft das Zweite zusammen, dann finde ich es zumindest wichtig, dass man das halt auch auf der Seite lässt, das Ego, und der Inhalt zählen muss. Oder dass der Fokus dort ist, dass halt die beste Idee gewinnt. Und wenn halt die andere Person auf die bessere Idee gekommen ist, wo helfen könnte, den Song besser zu machen insgesamt, dann muss man sich dort halt auf die Seite tun oder zurücknehmen und sagen, okay, wir machen es so, wie die andere Person das gemeint hat. So. Das ist natürlich, muss man jetzt auch nicht erklären, das ist in einem Teamgedanken sowieso immer so. Aber dass man natürlich auch selbstsicher dort kann umgehen damit, dass man sagt, okay, vielleicht hat halt die andere Person in so einem Studio-Setup vielleicht halt gerade die bessere Idee für den Song gehabt. Und am Ende vom Tag zählt es nur, was macht den Song besser. Es zählt nicht, was macht das Künstler-Ego besser oder was macht gerade das Gefühl von dir selber besser als Künstler oder Künstlerin, sondern was macht den Song besser. Weil so kommen wir langsam in die Diskussion, wie man seine Songqualität kann verbessern kann. Zudem gibt es halt auch Episoden auf dem YouTube-Channel, für die, was interessiert, oder ich komme, glaube ich, noch, so viel ich weiss. Die muss ich, glaube ich, noch einplanen zu Songqualität generell. Aber dort muss man einfach eben wie Features, überregionale Features, so die 2 Standpunkte, wo zum schnell zusammenfassen, traut euch auf jeden Fall dort, oder nehmt euch vielleicht ein bisschen die Worte als Inspiration, traut euch auf jeden Fall auch einmal überregionale Sachen zu machen, weil nur so können wir auch tatsächlich, oder nicht nur so, aber meistens ist das ein sehr guter Faktor, dass man halt dann neue Konsumenten oder Konsumentinnen bekommt, wo einen vorher noch nicht kennt haben. Egal in welchem Genre jetzt man ist, so. Wir reden da jetzt natürlich nicht nur über Hip-Hop, sondern wenn wir jetzt einfach Mundart oder irgendwie im Pop-Bereich wäre oder was auch immer popkulturell halt einfach cool ist, oder das kann man auch auf jedes andere Genre anwenden schlussendlich. Aber dass man sagt, okay, das über den Schatten springen und einmal außerhalb von seinem Camp etwas machen, ein relativ einfacher Gedanke, ich weiss, obvious, aber schwierig zum Umsetzen, habe ich jetzt auch langsam gemerkt, so. Weil eben dort immer noch zu viele Egos im Spiel sind und eigene, ich will es aber so machen, so, und die andere Person fühlt das nicht. Und eben das eine ist das und das zweite ist, wenn man nachher dazu kommt, in so einem Studio-Aspekt, so einem Studio-Setup zu sein, dass man dann mit der anderen Künstlerin oder mit einer anderen Künstlerin auch bespricht, hey, schau, die beste Songidee gewinnt. Und nicht, wer gerade die lautere Stimme hat und die stärkere Stimme hat. Sondern es gewinnt das, was der Song am besten macht. Wenn man sich auf die 2 Sachen kann einigen, oftmals, dann klappt das, glaube ich, auch in Zukunft besser mit so überregionalen Features. Oder dass man sich dort, dass man dort auch ein bisschen über seinen eigenen Tellerrand rausschaut, durch sein eigenes Universum und dort ein bisschen ja, in anderen Universen, in anderen Regionen schauen, was es noch so künstlerisch gibt. Das ist mal ein bisschen alles zu dem Thema. Ich weiss nicht, ob ich nachher nochmal live komme, für die das jetzt
für die da jetzt mitgeschaut haben, ich hoffe, das hat ein bisschen Sinn gemacht. Cool, dass ihr da eingeschaltet habt. Sonst komme ich vielleicht später nochmal live. Oder das gibt's dann auch auf dem YouTube-Channel zu sehen, für die das verpasst haben.